Hallo allerseits, ich bin jetzt auf dem Messestand von Carrera am Tag vor der Messe. Hier wird noch überall gehämmert und aufgebaut, deshalb schaut es ja noch nicht so ordentlich aus, wie man es gewohnt ist. Aber ich bin hier bei Andreas Stadelbauer, dem Geschäftsführer von Carrera, und er möchte mir hier einiges an Neuheiten erzählen. Sie haben die Kamerafahrzeuge, die wir letztes Jahr schon mal gesehen haben, in 1:24. Eigentlich sollten die doch im Herbst eingeführt werden und fertig werden. Warum sind die noch nicht rausgekommen? Ja, es gibt eine ganz einfache Antwort. Unser Team von Carrera, wir waren perfekt aufgestellt, wir waren fertig, Produkt war zu Ende entwickelt. Dann kam die Datenschutzverordnung, die heißgeliebte, und hat uns gezwungen, natürlich hier die neue rechtliche Situation zu prüfen, auch zu adaptieren. Wir haben dann das Fahrzeug neu aufsetzen müssen, einiges noch dazu entwickeln müssen, die rechtlichen Rahmenbedingungen abprüfen, haben aber in diesem Zeitraum die Zeit gut genutzt, haben das Fahrzeug innen etwas leichter gemacht, das können wir dann sehr gerne zeigen. Schauen wir uns das gleich mal an. Den Status, genau, wie das Fahrzeug letztes Jahr hier auf der Messe ausgesehen hat und bis jetzt ausschaut. Das heißt also, mit wesentlich weniger Elektronik schaut es schon sehr übersichtlich aus. Richtig, auch weniger Gewicht, was auch wesentlich ist. Und das Ganze können wir uns hier nochmal im Einsatz anschauen, hoffe ich, dass wir das hier nochmal sehen. Da fährt er jetzt los. Und dann schauen wir hier auf das Display, das hier nur zur Visualisierung dessen ist, was man im Rennwagen sehen würde, wenn man eine VR-Brille aufhat. Die VR-Brille, die hier Carrera auch im Ausstattungsmerkmal zur Verfügung hat, die können wir uns hier anschauen, aber man kann es eben auch hier eben auf einem Display mitverfolgen. Für die Messe ist das jetzt hier sehr schön gemacht. Hier kommt er wieder an, und jetzt glaube ich sind wir hier mit dem Carrera, mit der Kamera. Wie heißt das offiziell, das Produkt jetzt? Das Carrera Camcar. Das Camcar. Wann soll es jetzt auf den Markt kommen? Wir werden es in der ersten Jahreshälfte bringen, und gemacht ist es ja in erster Linie Anforderung von vielen Carrera-Fans, die gesagt haben, wir machen so gerne Filme, wir machen kleine Videos, und wie fühlt sich das Leben eines kleinen Carrera-Piloten eigentlich an? Und man erlebt es ja sehr schön mit der Brille, wie sich 600, 700 km/h Scale Speed auswirken. Und bei den Fahrzeugen, haben Sie vorhin schon verraten, liegt Ihnen heuer eines ganz besonders am Herzen, ja, das Sie hier als Neuheit haben. Carrera kommt ja von Porsche, und insofern waren wir sehr froh, wie Porsche letztes Jahr im Motorsport Furore gezeigt hat mit dem 911 RSR, und wir sind sehr stolz, dass wir heuer eben 3 Fahrzeuge hier in dieser speziellen Porsche-Lackierung präsentieren können. Und das sind jetzt 1:32, genau, und wird es auch geben im Maßstab 1:24. Das heißt also auch am Rande für die Modelleisenbahner der Spur 1, nicht ganz uninteressant, aber hauptsächlich für die eingefleischten Carrera-Fahrer und für die Leute, die solche Rennwägen haben wollen. Carrera-Rennbahn ist aber eigentlich dann ja was für größere Jugendliche und Erwachsene als Spielzeug. Ja. Wie wollen Sie denn mit Carrera die Kinder jetzt stärker irgendwo begeistern? Sie haben ja Carrera Go einerseits schon zeitlang, aber das sind dann, ab welchem Alter ist Carrera Go? Ja, also wir sehen so, die Maßstäbe 1:32, 1:24, sagen wir, das ist für die Carrera-Familie. Das ist also eher hier Hobby, Rennen. Hier geht es um andere Themen als bei der Carrera Go. Kinder spielen anders als Erwachsene. Kinder wollen Action, die wollen ein Looping, die wollen eine Schanze haben. Drum die Carrera Go ist für Kinder Alter 5 bis 12 Jahre ungefähr. Und mit der Carrera First, die wir hier drüben sehen, wo ich Sie jetzt hinbitten darf, haben wir natürlich die Möglichkeit, auch die noch kleineren Kindern jetzt schon mit Carrera in Verbindung zu bringen. Carrera First ist speziell entwickelt für Kinder ab 3 Jahre. Das heißt, einfach zu bedienen, auch von den Farben her komplett gehalten in der Welt, wie es Kinder gerne haben. Stromversorgung haben wir da? Stromversorgung läuft über ein Batteriedeck. Ich brauche das nicht anschließen an die Steckdose, soll für Kinder ab 3 Jahre nicht möglich sein. Das heißt, die Kinder können es auch mitnehmen. Es ist für unterwegs wunderbar und leicht zum Aufbauen. Und Aufbauen, das heißt, Sie haben das Stecksystem etwas überarbeitet, dass es für kindgerecht wird. Genau, kindgerecht, leicht zum Zusammenstecken und zum Aufbauen. Und von den Themen her, natürlich, die Kinder wollen das, was sie aus den Medien kennen. Sie wollen ein Paw Patrol, sie wollen ein Mario, aber auch einen Mini oder einen Ferrari gibt es in diesem kleinen Format. Ist das jetzt hier noch ein Muster oder fahrt das schon? Ja, das fahrt auch schon.
Das heißt, da gibt es Geräusche, Musik und alles Mögliche auch? Genau. In dieser neuen Anschlussschiene haben die Kinder eben die Möglichkeit, Sound zu erleben. Wir haben verschiedene Ampelfunktionen, das ist auch mit kleinen Spielchen verbunden. Und alles, was Kinder Spaß macht, Sound, Licht, Fahrzeug, Bewegung, leicht zu steuern, ist perfekt mit der Carrera First wiedergegeben. Gut, das war's zu den Carrera-Fahrzeugen. Es tut sich ja noch was anderes. Ferngesteuert haben Sie auch einige Neuheiten. Richtig, auch der RC-Bereich gehört in der Zwischenzeit zum festen Bestandteil der Marke Carrera. Hier haben wir ein Produkt, das speziell heute auf der Presseneuheitenshow für Furore gezeigt hat. Das ist unsere Powersnack. Das schaut ja nicht unbedingt so nach einem Auto aus jetzt. Es ist nicht ein Auto, es ist ein Action-Toy. Ein Fahrzeug, das nicht nur sehr imposant ausschaut, sondern mit sehr, sehr viel Getrieben auch ausgestattet ist. Das Fahrzeug kann so fahren und es kann sich dann weiterentwickeln und morphen, rollt dann die Räder aus und hat dann so eine Art Panzerfunktion. Und das funktioniert auch schon, das können wir auch mal fahren lassen? Das können wir auch mal fahren lassen, ja. Wie viele Getriebeteile hat das verbaut? 92 Getriebeteile. Ui. Also zum einen kann es zusammengefaltet sein. Und auf Knopfdruck stellt er sich dann auseinander. Das heißt, der wird entfaltet mit Knopfdruck. Ja, sollte Vorher sich das jetzt. Ja. dann ist er sehr geländegängig. Das heißt, der fährt auch über Hindernisse hinweg, Definitiv. über meinen Schuh zum Beispiel. Ja. Nicht schlecht. Und dann kann man natürlich wieder zumachen. Wie lange hält denn der Akku für sowas? Circa 20 Minuten. Ja, doch ganz nett. Und nicht rollend haben Sie auch Neuheiten. Einen Helikopter haben Sie mir vorher schon verraten, Genau. der ganz neue Spezialitäten an Bord hat. Der, glaube ich, sogar automatisch jetzt fliegen kann. Habe ich das richtig verstanden? Das ist Quasi. richtig. Ja. Der Herr Galli kann das perfekt erklären, ist auch verantwortlich für den Produktbereich. Der Hubschrauber hat quasi Sensoren verbaut, nach vorne, hinten und nach unten. Hat eine Antikollisionsfunktion, das heißt, wenn er in die Nähe der Wand kommt, wird er wieder rückwärts fliegen automatisch, und die automatische Höhenkontrolle, da braucht man quasi nur einen Knopf drücken. Und dann startet der Hubschrauber, also sehr, sehr ideal für Einsteiger geeignet. Das heißt, er hebt von alleine ab und ich brauche dann gar nichts mehr machen. Genau. Das, was früher mal war, dass ich stundenlang trainieren musste, um ihn mal auf 1 Meter zu halten, macht jetzt die Elektronik. Ja, leider. Leider. Autonomes Fliegen. Ja, ist schon faszinierend. Autonomes Fliegen, jetzt ist das wahrscheinlich eine Sache, die dann ja doch nicht ganz billig sein wird. Ein paar hundert Euro oder was kostet sowas? Nein, nein, nein. Da liegen wir bei einem sehr marktgerechten Preis von 39 Euro. Was? 39 Euro? Ist ja erstaunlich, dass man das in der Preisklasse machen kann. Wie lange kann man damit fliegen? 6 Minuten. 6 Minuten. Und die Fernsteuerung, was kann ich alles steuern? Vorwärts, rückwärts, rechts und links und die Höhe. Macht man praktisch mit dem Gas. Super, wann kommt der Markt? Das ist das Lizenzfahrzeug Red Bull. Der wird kommen. Ja. Der wird kommen im Juni, Juli. Juli. Und der Red Bull, muss ich aber korrigieren, der wird ungefähr 59 Euro kosten. Das Einstiegsmodell bei uns Helikopter ist 39 Euro. Können wir ja nochmal anschauen, hier den für 39. Der Ja, kommt dann dann- auch im Sommer oder wann ist der Die sind auch verfügbar? im Sommer verfügbar. Die haben dann nur die Höhenkontrolle mit an Bord, aber das ist das wichtigste Feature, damit eben, wie Sie schon vorher gesagt haben, jeder leicht fliegen lernen kann. Frustfrei quasi. Ja, Frust- und Schrottfrei. Ja, das war sehr interessant, Ja. Herr Stadelmeier. Ich Schön, dass bedanke Sie mich da für waren. die Informationen und für die Einführung bei Ihren Neuheiten fürs Jahr 2019. Sehr gerne. Danke für den Besuch und alles Gute weiterhin.